Die Zeit steht still. Ich kann sie nicht sehen. Ich kann sie nicht hören. Ich kann sie nicht riechen, aber sie umgibt mich von allen Seiten. Keiner wird bei mir sein, wenn ich sterben. Ich muss schreiben, wenn ich nicht den Verstand verlieren will. Ich muss schreiben. Ich muss alles so genau aufschreiben, was mir möglich ist. Ich muss schreiben. Die Wand hat mich gezwungen, ein ganz neues Leben anzufangen, aber was mich berührt, ist immer noch das Gleiche. Geburt, Tod, Jahreszeiten. Wachstum, Verfall.